Lauret, du bist auch, muss ich dir mal wirklich sagen, äh, fast nie empfehlen. Sehr, sehr schön. Pulltimer. Und du sagst auch nicht immer, oh, Mist. Pulltimer. Natürlich sag ich das, ich hab Pusche-Torke. Ich schleide mir neben mir, Vater. Ich bekomme ab und zu beim Pulltimer mal ein Stempel schon kurz. Jetzt wird es wieder. Ich packe, ich packe, ich packe, ich packe. Ich habe ab und zu beim Apfel. Ich packe, ich packe, ich packe. Und dann geht es weiter. Und dann geht es. Don't think I could forgive you See, our word is slowly dying I'm not wasting no more time Don't think I could believe you Yeah, our hands will get more wrinkled And our hands will be great Don't think I could forgive you And see, the children are starving And their houses were destroyed Don't think they could forgive you And when seas will cover lands And when men will be no more Don't think you could forgive you Yeah, our land will just be silenced And when life will be over Don't think you will forgive you Next, Polisa One, two, three, three, four, one Oh, yes Oh, yeah He never said a word you didn't send me no letter Okay. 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 Akku-Frei-Stack Was ist der da? Was ist der da? Let's go and befreie nochmal kurz. Ah fuck, I can have a few feet, I'm sporadically. Das ist ein schönes Wunderbarer, super schöner Wunderbarer. Selbstverständlich. Breath gleich. Breath. Pond. Breath gleich. Mal wenn Damage kommt. Frostbill war. Acht Yards. Ten Capcav. Rage. Aborex bitte. Isar. Eingeschlafen hat schon. Das war doch gar nicht meine. Ja ich weiß. Ich hab's. Breath gleich. Mach mir hart. Willst du mit mir Drogen nehmen. Dann wird es rote Hosen regnen. Ich hab's in einer Soap gesehen. Eine krieg ich denne tot. Das sind die Rangestellys. Breath gleich. Zwei Sperre noch mal töten. Oh jetzt kommen wir eine Muskelhammer befreien. Alle Rangestellys da drauf, go. Breath. Warte ich schwer du. Drei Minuten hab ich jetzt den ersten Mod. In Wann? Drei Minuten. Ich in eine. One Move. Das ist ja auch ein bisschen. Der ist ein bisschen. Das ist ein Etter von Heiler. Achtung. Das ist ein Etter von Heiler. Achtung. Ich habe es in einer Soap gesehen. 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 Lauf nicht weg, denn wir kämpfen für den Sieg. Gib nicht auf, wenn dir etwas daran liegt. Du wirst sehen, es wird geschehen. Wir werden siegen. Glaub daran. Ich habe die Wuppl-Wolle dabei. Bitte! Warum? Da haben wir gerade zusammen gesagt, verpischt.